So ismuzeme, timuzeme unbedingt jetzt einmal probieren, diese Hosenträger, was mir meine Tante gekauft hat. Schöne, giftgrüne Hosenträger hat mir meine Tante gekauft. Das ist jetzt nicht irgendein gestelltes Kabarettvideo, nein, nein, das ist wirklich echtes Realvideo, also kein Text ist vorgegeben, keinen Text habe ich auswendig gelernt. Ich bin jetzt hier ausgeliefert, wohl zwei wunderschönen Hosenträgern, ja, also Doppelhosenträgern, wie man das sieht, ja, schön giftgrün. Also das dürfte sein die Hinterseite, meine Damen und Herren, ja, mit diese Clips, mit diese, weiß ich nicht, Druckknöpfe, wie man dazu sagt. Ja, ich bin ja kein gelernter Hosenträgerverkäufer. So, und das ist die Vorderseite dieser Hosenträger, ja. Also ziemlich gleich lang, okay, passt. Und jetzt möchte ich diese Hosenträger befestigen auf meiner Sommershorthose, auf dieser herrlich türkisfarbenen Sommershorthose. Eigentlich ist es gar nicht notwendig, es ist jetzt Hochsommer, sehr heiß draußen, aber ich probiere das einmal jetzt schon für den Winter, weil wenn ich dann meine Buntfaltenhose dann tragen werde, möchte ich dann wirklich routiniert dann hantieren können mit diesen Hosenträger, bla bla bla. So, jetzt geht's los. So, das ist einmal die Hinterseite, wie gesagt. Also wie mache ich das jetzt da, ohne dass ich ordinär werde, beziehungsweise mich zu sehr sexuell jetzt da zeige? Also das geht schon mal gar nicht. Das ist schon mal Arsch. Das hab ich schlecht gemacht. Das heißt, ich mach das einmal so. So, ich mach das so. Nein, nein, wart. Weil das Zusammenklipseln da, Zusammendrucken da ist Arsch. Ich fang einmal von. Na, das ist eingeschissen. Das ist total eingeschissen. Wart einmal. Ich kann das nur mit Ding machen. Wart einmal, wie geht das jetzt da? Wart, da ist der Rücken, da ist der Buckel, da ist der Buckel, ne? So, und jetzt da muss ich das irgendwie, aber dass das auch umkommt, das auch nicht da umkommt, also die innere Seite des Hosenträgers ist weiß, ne? Beziehungsweise mit diesen zart dünnen grünen Streifen, Randstreifen, ja? Das heißt, zack, au, tut ein bissel weh. Jetzt muss ich das irgendwie so umkriegen, so, ne? So, das hab ich einmal. Das schaut schon mal gut aus, ne? Nur ist das noch nicht befestigt, noch nicht fixiert. Das heißt, ich muss das jetzt da komplett blind, komplett blind, muss ich das irgendwie da hinten irgendwie reinkriegen, den Trick, ja? Da seht ihr den Scheißtrick, da ist das Maul von dem Arschloch, ja? Wie ein kleines, verschissenes, weiß nicht, Krokodilmaul, ja?